Ja, genau, ne? Der ist mega schnell! Oh, besser! Als gerade eben. Wer ist das? Hitler. Oh, jetzt hab ich verschissen. iPhones Mutter. Oh, Mann! Hey, wie gut ist der? Sag mal, wir haben denselben Wagen und der ist schneller als ich. Guck mal, wie der mich überholt! Bessliger Wichser, Alter! Alles wird gut. Guck mal! Ey, f*** dich, du Hurensohn, Alter! Beruhigen! Beruhigen! Guck mal, ich... Oh, ich, Mann, ich drück voll aufs Gas und der Wichser überholt mich. Gas passt jetzt zum Führer-Nolz. Genau! Oh, Alter, leckt das. Naja. Führer-Holz geht in Führung, Zock-Kommende geht in Führung und so weiter und so weiter. Naja, denkt der ja, wäre cool jetzt hier, nur weil er... Ich... Eigentlich kann ich nicht gut fahren, aber jetzt lege ich eigentlich ganz gut hierhin. Ja. Und guck, der nimmt die Abkürzung. Lappen. Richtiger Lappen, Alter. Der kennt halt einfach alles. Boah, guck... Wetten, der kennt die Strecke ganz auswendig. Ja, obwohl es nicht mal erlaubt ist, einfach eine falsche Strecke zu fahren. Und der macht's trotzdem und... Nee, echt, geht ja mal gar nicht. Geht ja mal gar nicht, Leute. Nee, hier. Oh, nee. Oh, Mann. Jetzt hat er sich überschlagen. Jawohl, bestes Timing für... Gorsi einzuholen. Äh, denkst du mir die Strecke einzuholen, meine ich. Nichts Strecke einzuholen. Was? Wieso überholt ihr mich alle? Ich bin... Ich leg doch gut hin, was wollt ihr? Das Geld mal hier. Ich leg doch gut hin. Ja, hier. Der gibt so viel Gas. Warum hast du jetzt einen super GT geholt? Der hat die besten... Es geht hier nicht gerade um die Bremsen, ne? Sondern um den Cock. Cock. Oh, guck mal, wie der drift wird. Zack, mein dick, motherfucker. Zock hier, da vorne bist du, ne? Ah, okay. Sei leise, Alter. Super GT ist richtig scheiße. Der hat in San Andreas. Der taugt gar nichts. Ja, du mit in San Andreas. Halt die Fresse. Halt die Fresse, Alter. Nö. Zock hier, mein ich. Nicht dich. Super GT ist einfach scheiße, Leute. Checkt's einfach. Nein, checkt's einfach. Doch, er ist schwul. Halt die Schnauze, ey, lieber, ja. Ist auch sehr schlau, schwules Bereidigungen zu nehmen. Jeder leise. Totenstille, einer sagt, was iPhone hat, was Ernstes gesagt. Guck, der nimmt auch die Abkürzung, der Rosane, Alter. Das bin ich. Jo. Guck, kennt ihr das alle, Alter. Fahrt da lang, wo es auch gekennzeichnet ist. Lappen. Das ist einfach unfair. Lappen. Alter, bester Wort. Beste Wort überhaupt, ey. Bester Wort. Bester Wort. Alter, guck mal. Alter, guck mal. Ohohoho. Was? Was macht der da vorne schon, Alter? Zock, komm mal in der Warte mal bitte, ja? Mach mal kurz Urlaub, ja? Urlaub. Mann! Zock, du Wichser, Alter. Ja, gut. Es war gut. Guck mal, der. Es war nur ein paar Sekunden Unterschied, also. Aber trotzdem. iPhone, los ab, Alter. Deine Mutter. Zum ersten Mal, Alter. Ihr brennt, ey. Meinem Rennen habe ich schon oft abgelost. Boah, der driftet gut, Alter. Jetzt nicht. Jetzt nicht mehr. Alter, deine Räder sind voll schräg, ne? Da hinten. Ja, und alles verbeult und so. Ja, der iPhone, der kann es halt, ne? Ja, sieht man hier, der trifft zum Beispiel. Ganz cool, so. Na ja, das war jetzt eher Mittelmaß. Ach, halt das Maul. Ein Rennen noch. Ich will nur eine Revanche. Revanche. Aber jetzt nehme ich einen anderen. Ich auch, garantiert, Alter. Ich entferne es. Ne, Turismo, Turismo. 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 Das hört sich voll geil an, so Turismo. Ah, die Strecke liebe ich, Alter. Strecke liebe ich. Please fall around. Ist der Deutsche? Ich habe Englisch geschrieben, obwohl er vielleicht Deutscher ist. Vorhin. Egal. Na ja, man weiß es ja nicht. Vorhin. Was, wieso vorhin? Vorhin? Vorhin. Ach, egal. Komm, sei einfach heiß. Ja, sei so richtig. Liedlosch, Alter. So, kid, nimm das, Turismo mit iPhone, so. Ich grüße mal an den Scheckenbach. Hallo, äh, Valentin Scheckenbach, oder wie du heißt. Ja, das ist hier. Boah, leck' gerade zu viel. Dankeschön. Ja, auf GTA 4, aha, Opfers. Try, schau dir in. Naja, lol. Ihr habt gerade gebackt. Du auch. Braßenkuchen? Ich habe nicht gebackt. Seid mal leise, ja. Boah, fuck, fail. Und der... Ich hasse Laternen, ihr Wichser. Haha. Jo, klar, Alter. Komet hat auch nicht die besten Bremsen, wie weißt du, bei GT. Mit deinem Bremsen-Cosy. Ja. Boah, ich bin einfach nicht gut. Guck mal, Führer, notiz mal an, ey. Bester Driver überhaupt, ey. Alter, like a pro, sage ich da nur noch. Vollidiot, ey. Der Tourismus ist im Kotzen. Ja, richtig. Ja, und deshalb hast du dir ein Tourismus geholt, ne? Ja, ja. Kennen wir ja, ne, von dir, iPhone. Halt die Backen. Halt die Backen, Alter. Halt die Backen. Boppen. Die Boppen, halt. Boppen. Ach, weiß ich, ist mir auch Wayne. Alter. Drauf geschissen. Ich nehme ein Taxi. Der fährt schneller. So, ich würde mal sagen, wir machen jetzt öfters mal wieder Multiplayer. Weil er ist das ja... Also... Jetzt öfters mal halt. Unter der Woche auch öfters mal, wenn es geht. Ja, fickt euch, Alter, wie ich die weggebamst hab. Ja, ich ja sowieso. Nur halt, äh, iPhone, ne? Ich ja sowieso, Alter. Selbstlust stinkt. Korsi, du bist auch so verlässig, echt. Ja, ja, ja. Jetzt schon, weil... Ich hab ja jetzt Ferien, deshalb. Ich aber nicht. Noch nicht. Deshalb sag ich auch, das ist wegen iPhone so viel, wenn er... Wow. Hier kommt. Ich kann einfach mal was dafür, wenn ich keine Ferien hab. Tja, deshalb sag ich... Ich sag ja nicht, dass du Schuhe schuld hast, sondern... Naja, ist auch egal, jetzt komm. Wenn wir nicht aufnehmen, dann wegen... Verlegen wir das Thema auf, etwas anderes. Sandwich. Schau auf, Cox. Sandwich. So. Chillige Runde hier beim... Bei der Baustelle vorbeifahren. Führer... Notiz, ne? Beste, Alter. Komet ist scheiße! Boah, ich hol dich ein iPhone. Außer bei... Geht die Schwinnigkeit, da ist er gut. Ja, der... Tourismus ist so ein ficker Auto. Man, die müssen aber bei mir auch immer reinfahren, weißt du? Ja, bei mir auch. Bei mir auch. Ach du... Die Stelle hier erinnere ich mich immer an Mafia 2. Da gibt's auch so eine Stelle. Ja. Genau so aussieht. Richtig. Und zwar in der Nähe von dem Auftraggeber, ne? Das hab ich leider vergessen. Beim Hafen, sozusagen. Ja. Und ich hab ja Mafia auch abgeschlossen. Ich auch. Find ich... Ne, hast du nicht. Doch, klar. Nein. Ich hab's durchgezockt, Junge. Da kannst du mir nicht sagen. Abgeschlossen. Es geht hier ums Let's Playen. Ja, also. Ja, dann sag ich so Let's Play. Mann, du Lauch, ey, Alter. Halt doch mal die Schnauze, Alter. Ich will reden. Wow. Ich hab mir über einen Monat Zeit gelassen für die Scheiße, Alter. Viel zu inaktiv war ich. Na ja. Meine Karre brennt, Alter. Und in der nächsten Zeit hab ich auch nicht vor, irgendein neues Projekt zu machen, weil... Ja, Leute, ihr wisst... Ähm... Ihr wisst ja... Der Toki ist dumm. Nein, nein. Darum geht's, dass ihr gar nicht. Hahaha, Noob, Alter. Nein. Klitten, Alter. Spaß, du bist. Alter. Mann, du Wichser, Alter. Fuck, das war voll gut, irgendwie. Muss ich schon sagen. Komm, jetzt doch hier, Alter. Blöder Lauch, ey. Letzte Hundenbetrachter. Genau. Ja. Was ich eigentlich noch sagen wollte, also ich werd demnächst jetzt kein Singleplayer-Projekt machen. Ich auch nicht. Let's play-technisch. Genau. Wir beschränken uns jetzt erstmal auf GTA 4 Multiplayer. Und ihr seid ja auch beschränkt. Mehr auch nicht, also. Hahaha, war der gut. Genau. Lustig. Mega lustig. Applaus, Alter. Also, wir beschränken uns auf GTA 4, wie gesagt. Nur. Und... Und tried. Ja, genau. Weil... Ja, es hat keinen Sinn. Ja, ich weiß. Das hat keinen Sinn wegen der Knickzahl, ja? Genau. Ich muss ganz klar sagen, wir machen das, was am meisten Resonanz bekommt und was euch am meisten gefällt. Ganz klar. iPhone, wir meinen nicht dich, ja? Also... Ich sage nur meinen Senf. Und du machst ja auch grad nix, also sei mal leise, iPhone. Ja doch, Max Payne, aber... iPhone, das ist nicht nötig, dass du da bist. iPhone, halt die Schnauze, bitte. Ich weiß nicht, wie es kaputt ist. Auf jeden Fall, ja, ist es halt so. Ja, es macht einfach keinen Fun. Wenn von euch nichts kommt, oder so gut wie gar nichts, dann hat man als Display einfach nicht so viel Motivation, irgendwie was zu machen, ganz klar. What the f... Und da seid ganz... Da seid ihr dann dran schuld, da kann ich nichts für. Das ist nicht der Schuld, der ihr Dreckengrohens würde so sagen. Ja, ich leider so. Nichts, dreckige Hurensöhne, ja. Es ist einfach so. Guckt mal, Leute, ich sag's mal ganz klar.